Also das C4 ist, du wärst einfach jetzt der Traitor gewesen, logischerweise. Genau. Du Hund. Herzlich willkommen bei einer neuen Folge Trouble in Terrorist Town. Ja, merci, merci. Heute dabei haben wir den Ronny, Sally! Mr. Ronny Branson. Dann haben wir den Kai. Wo ist er? Hoi. Irgendwo. Und wir haben den Nico wieder am Servus. Start, die alten Bekannten. Und wir sind wieder auf der gleichen Map. Merci für die Abwechslung, Kai. Ja. Finde ich gut. Schon, ja. Und let's go. Let's go! Wer ist das da? Kai, Ronny. Ist das? Mal schauen, ob wir heute wieder so können abreißen. Wow. Gang weg. Gang weg. Nico, gang weg. Die. Es geht noch nicht. Ah, es geht schon los. Ah, scheisse. Ja, wir sind drin. Ich werde schon verfolgt. Also ich bin mal nicht der Traitor. Hau ab. Nico, hau ab. Ah, Kai, Ey, ganz Kai, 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 Kai. Kai ist bei mir. Kai ist bei mir. Ey, warte mal, wo gibt's hier sonst noch Waffen? Timo, Ja, Timo, was? komm mal mit. Komm mal mit. Ja, ich komme mit, aber lauf voraus. Hast du gesehen, dass es da geht? Was? Soll ich da rein, was du sagen? Ne, schau mal da. Was? Hey, das sind zwei, drei Fragen, Jungs. Hau weg. Haben wir du oder so, nicht, oder? Was? Karten vor. Nein. Nein. Okay. Wow. Wer ist das? Das ist schon der Tür Kai. auf, Tür Kai, auf, gang Tür weg, auf. ich schwöre. Gefällt das nicht, Timo? Was? Ah, Ah, jetzt ja. sehe ich's. Hure Bastard. Wie machst du das schon wieder? Hm. Mit S? Nein. Nein, ich muss einen Buchstaben binden zuerst. Ah. Sieht man irgendwo, wer einer getötet ist worden? Timo? Ah, dann wissen wir ja, wer der Traitor ist. So klar gewesen. Ja, das war so klar gewesen. Kai, sag doch du mal etwas. Das ist geil, wenn die Toten können reden. Alter, du Scheiße. So schlecht. Also, wer ist der gewesen? Ah, der Ja, Wichser. super. Auf meinem Huren. Zuerst sprayt er ein Poster am Boden. Und dann tötet er mich und ich liege drauf. Was ist das? Weißt du, ah, da hat es Waffen am Anfang. Ja, so. Ich kann jetzt die nehmen, Hure Sieg. Drüber laufen, aber nicht drüber laufen. Wir haben das gleiche Nein, nein, Problem. Ich will sie. Yes, ich hasse. Ah, da. So, jetzt habe Ui. ich noch Knarre. Also, Hey, Ronny. Also jetzt sehen wir beide noch nicht, wer wir sind. Hä? Ja, jetzt sehen wir es. Innocent. Innocent. Hey Kai, kannst du mir nicht sagen, Ja, was unten wir alle steht, innocent. wenn du innocent bist? Was? Es gibt so einen langen Text, der unten steht, wenn du innocent bist. Kannst du mir den mal vorlesen? Das haben wir gesagt, machen wir nicht mehr. Terrorist. Tipptopp, okay. Ja, Kann man seitwärts laufen? Ja. Einfach mit Also, wie nicht bis jetzt Ante. Ja. Aber das liegt mega schlecht. Das muss Ah ja, Timo, ich habe gesehen, du bist so gut im Buchstabieren von Innocent. Eben, das machen wir nicht mehr. Nein, es ist ja schon nicht lustig. Ronny, bist du der Traitor? Ja, wegen? Okay. Ich drum auch. Das war mal ein Warnschuss gewesen. Ey, warte, Hast du geschossen? aber komm. Nein, ich hab sicher nicht. Aber ich, Du schnell säckeln. Ich glaube eben nicht. Ah, die ist geschlossen, hä? Hey, verpiss dich. Ich will nicht allein sein, Ronny, ja. Also, aber lauf du voraus. Wo seid ihr, Jungs? Wow, ich habe etwas Ich hab jetzt gehört. eine Was ist das Glocke gewesen? Es gibt so Traitor-Tests und so Scheiß. Wow! Da schießt einer auf mich! Okay, dann bin ich mal safe, dass du nicht der Traitor bist. Wow. Ich schiess dich nicht. Mein Herz, Mann. Wer ist das gewesen? Welcher von diesen zwei Pisser ist das gewesen? Herzli am Böcker. Sind beide noch am Leben? Kai? Kai? Nico? Also, Timo, ich habe ihn gesehen. Komm mal zu mir. Wo? Oh. Die schnurren beide nicht mehr und du bist der Einzige, der noch schnurrt. Das macht mir ein bisschen Angst. Aber nur mal schnell eine Frage. Jetzt der, der nicht mehr schnurrt. Der schnurrt extra nicht, oder? Das weiß man nicht. Nein, man ist automatisch nicht. Also wenn du tot bist, schnurrst du Nein, nicht. nein. Ja. Aha, okay. Aha, du, Discord-Link hörst du aha, nicht. So meinst du, ja. Aber dann lebst du noch, Kai. Ja, ich lebe noch. Wow! Oh! Hey! Oh! Oh shit! Hast du den geschossen? Sorry! Ja, der ist der Nico, safe. Oh fuck! Ja, hä? Sorry, Alter, ich hab gemeint. Aber Nico, hey, komm vor. Nico. Nico? Der ist schon. Ja, der macht jetzt einen auf, dass er tot ist, und dann fangen wir an, uns gegenseitig zu erschießen, der Wichser. Nein, ich bin mir ziemlich sicher, dass du es nicht bist. Ja, ich bin mir auch ziemlich sicher, dass du es nicht bist, weil du könntest mir die ganze Zeit in den Rücken schießen. Vielleicht warte ich ja, bis der Zeug noch kommt. Ah, weißt du, was das für ein Bubentrick ist? Alter Mann. Mein Herz. Gibt es so Waffen, die er gerade uns beide auf einmal kann töten kann, Timo? Ja, ich glaube schon. Ich weiß nicht, ob Kai, du bist ja tot, aber kannst gleich schnell Antwort geben. Habt ihr noch eine spezielle Traitor-Waffe abgeladen oder so? Nein. Nein. Also nicht, dass wir nicht mehr alle die gleichen haben oder so, weißt Nein. du? Okay. Also es gibt Traitor-Waffen, oder wie? Ja. Kannst du auf C drücken? Dann siehst du. Kannst du. Ja, drück mal auf C. Weißt du was? Alter, Ah, warte, du kannst hier noch seinen Sniper aufnehmen im Fall. Mann. Schon? Oder kannst du das nicht aufnehmen? Ja, mal, aber du kannst auch so, schau, du kannst auch so. Gib mir schnell Deckung, wenn der andere kommt. Ja. Kannst du gleich schänden, oder was? Wie ist jetzt das gegangen, Hurensiech? Rechtsklick. Dankeschön. Hui! Ah, das ist der Hurenbug, ne? Ja. Und du kannst schon zum Beispiel, es gibt auch noch irgendwie so Traitor-Waffen, dass du einen wieder kannst beleben oder falsche Leichen deponieren und alles so Zeug. Press E to search. Was? Oh! Hey! Nein! Aber das, Simon, das ist ein bisschen fies. Ah, ich hab doch gemeint, der Nico ist noch am Leben. Hast du den Nico gekillt in dem Fall? Nein, Ja. Ah, ich hab darauf gewartet, dass der Nico kommt. Was? Du bist es, du Ja. Wichser! Nein! Ja, Oh Gott. wir haben es erkannt, weil er eine Pistole mit Schalldämpfer hatte. Ah, okay. Ja, Traitor ich hab gedacht, eine hure krasse Pistole hat der. Ja, wo ist jetzt die Waffe her? Nein, das ist urfies. Jetzt hat er wieder auch schon Waffen, die ich nicht. Ja, geil. Ja, es hat überall, es hat da einen auch noch. Ah ja, Beispiel. jetzt was du sagst. Aber wie kann man es jetzt hier aufnehmen? Ich kann da nichts nehmen. Wow, Ja, da hast du schon eine in der Hang. Du Wie musst kann ich sie wechseln? mit Q. Wer ist da? Cool. Also mit dem Rädchen auf die Waffe und dann Q. Ah, okay. Dann kannst du sofort schießen und dann nimmt er einfach gleich die nächste auf, die dort liegt. Also ja, mit dem Rädchen drauf und dann noch Mausklick. Und du kannst wie viel? Zwei? Ich meine, jetzt das einfach ab. Einfach eine Knarre und wow. Hey, bleib auf Abstand, Timo, Bleib auf Abstand, 2 Meter, du weißt, Social Distancing und so. Wow. Wieso schießt du auf mich? Das war noch nicht die Luft, gewesen, Brudi. Aha. Das war noch nicht die Luft. Gewesen. Wow, hey. Das war noch nicht die Wand, gewesen, alles easy. Alles easy. Alles easy. Halt, Timo. Ja, gang weg, bleib, wo du bist. Wow! Bist du am auf mich schießen da? Ronny, wie siehst du? Hast du noch nicht im Griff mit Daten? Nein, ich kann die zweite nicht aufnehmen. Du kannst nur eine Pistole und ein Gewehr aufnehmen. Ah, wo ist er? Aber ich habe Pistole am Boden geschossen. Ah. Timo, wird mir jetzt nochmal in den Rücken schießen. Ah ja, jetzt habe ich wieder eine Pistole. Und Pistolen gibt es auch verschiedene Zeug, oder was? Ja, ich glaube es. Es gibt nicht wahnsinnig viel Auswahl, aber ein bisschen etwas. Munition hat man auch genug. Ah, da war schon noch etwas gewesen. Verpiss dich. Beschützt du mich ein bisschen, Timo? Ich beschütze dich. Jetzt gegangen. Also ich hab dir vorher auch Deckung gegeben. Oder? Was? Ich bin vor der Hintergrund. Kai, habt ihr vorher eigentlich so gelacht, weil ihr zugeschaut habt und beide haben gewusst, was passiert? Ja. Ja. Aha. Hey, noch schnell eine andere Frage. Kann man irgendwie schnell säckeln? Nein, ich glaube aber nicht. Dann mag es aber Du kannst einfach, also beziehungsweise mit der rechten Maustaste kannst du ja zielen. Wow. Und dann laufst du langsam und sonst ist einfach normal. Ich weiss, wer es ist. Hey. Wow. Wer ist es, Kai? Oh, wow. Nein! Oh, wer ist es? Der Ronny? Ja. Geil. Ja, wollen wir mal schauen, wie mein Aim am Start ist. Wieso? Oh, jetzt kann ich es nochmal schauen im Stream. Da. Also ich habe niemanden gekillt, ist das richtig? What the fuck? Das ist richtig, ja. Braucht das so viele Schüsse oder was? Hey, nein. Alter, du bist ja ein richtiger Bastard mit dem Tag hier. Ich schwöre, für die nächste Aufnahme musst du mir zeigen, wie man das macht. Ja. Was für ein Tag? Ja, komm mal daher. Wo bist Ah, das habe ich auch du? gesehen. Das ist ein richtiger Hurenbastard. Timo is coming, what the fuck? Wie kannst du so einen machen? Ja, das wollte ich aber nicht sagen, das sag. Nein, Echt, ich könnte dich jetzt einfach erschießen, einfach wegen dem. Hey, ich habe gerade eine Taschenlampe gefunden. Mach doch. Mach doch. Sorry. Nein, mach nicht. Mach nicht. Ich bin's Wer hat nicht gesehen. Nico. Ich habe nicht geschossen, Alter. Nico. Ich habe nicht geschossen. Alter, hört auf. Das ist nämlich gewesen, extra, hey. Hör auf, um mich herum zu schießen, wenn es nicht bist. Der Nächste, der schießt, jetzt längt's. Was ist mit dem? Oh, Ich der töte Timo jetzt den will Nico. davon schiessen. Ich töte jetzt den Nico. Alter! Fuck! Er ist nicht. Es tut mir leid. Also, du hast nicht getötet. Warte, press E to search, Alt E to search covertly. Was? Was kann ich? Ich kann irgendetwas mit seiner Leiche machen. Timo, hilf Hey, mir warte schnell, warte schnell! Hey, ich kann seinen Körper unter. Aha. Oh. Alter, das ist wie bei Slender. Ich höre nur so scheiß Fuß. Stirb! Schiessest du auf mich? Ach, der gemeint, ist der Timo. Warte. Ah. Nein. Aber der ist. Aha, zwei sind tot, da ist nur einer. Ja. Du musst ja du sein. Hey! Alter, das Gewehr ist hure Scheiße! Hey, ich will weg! Darf ich gleich noch so schnell eine Grundinfo haben? Wo hat es etwa Ja. so Waffen? Überall. Ein bisschen überall. Ich sag dir, wenn ich einen Sniper habe, dann wär's das. Ja, hast du jetzt. Ei. Aber ich glaube, bis ich die gefunden habe, ist mir irgendwie ein Messer in den Rücken. Was? Du Wichser. Mit der Taschenlampe ist geil. Könnt ihr jetzt jemandem zuschauen, nicht, oder? Also ich weiss, dass es ein 1 gegen 1 Das ist ist. echt so in einem Spectator-Mode, wo du überall her kannst. Ja, wir können zuschauen. Und wir sind tot und wir schweigen jetzt wieder. Aber ich einfach grad nicht mehr. Ja, mit dem Schweigen irgendwie. Nur schnell zur Info, wenn du oben tot bist, rechte Maustaste und dann kannst du die Spieler durchklicken. Kann ich ins Wasser oder sterbe ich da? Das habe ich irgendwie auch schon gehört. Ja, kannst ins Wasser. Also ausser der Trader lädt nachher irgendwie, es gibt manchmal so Fallen, dass das Wasser nachher kocht und so Scheiß. Ah, fuck, ich sehe dich. Oh. Au, das Rot ist mein Leben, das da sinkt. Yes, nimm den Scheiß. Wie geht's schon wieder? Cool, genau. What? Was? Ja, da kommen die huren Cheatereien, hä? Hier, Mann. Verdient! Verdient! Ah, Was ist das gewesen? Teleport? Teleport. Und wie machst du das? Du musst zuerst mit Rechtsklick Ort markieren. Mhm, okay. Shit, aber der hat in deinem Fall auch fast gebracht. Oder hat er gebracht? Nein. Ich glaub's. Hey, vielleicht muss ich doch ein PC-Spieler werden. Oh, der ist jetzt mit dem Huren. Das ist der richtige Bastard. Schon geil. Holstered. Was ist das? Da ist eine Waffe weg. Lalalalalalala. Lalalala. Lalalala. Kann sein, dass man schneller schwimmt als läuft. Mhm. Geil. Ah, jetzt geht's schon wieder los. Wo can you trust? And who is out to fill you with? Und eben, hast du gesehen, man kann, wenn einer tot ist, kannst du ihn untersuchen. Hat es euch nachher vorhin angezeigt, was ich Also ich hab untersucht habe? Ich habe vorhin oben rechts mal gesehen, dass du jemanden untersucht hast und dass er Inon-Sender war, oder? Okay. Mit acht Buchstaben. Wie schreibt man das? Wieso ist da Rauch? Wieso ist da Rauch? Wieso ist das Stroh? Wieso hast du eine Maske an? Nico? Ja. Ja, bist sicher wieder tot, oder das ich? Ich bin vielleicht anders. Habt ihr euch jetzt irgendwie unsichtbar gemacht? Oh, du hast jetzt zu mir eine Granate. Ist er auch, Alter, schau schnell, was passiert. Ist er auch Hallo, Granate, Ronny. Alter? Pulse, Alter, Kai. Piss dich. Hey! Kai, piss dich. Kai. Tun wir wieder Team. Was, Kai? Ah, Der Kai hat auf mich geschossen. So ein Wichser, der Kai schießt sich immer auf ihn. Also ich bin mit dem Ronny unterwegs. Ich bin beim Nico. Und der hat mich wollen schiessen. Sie hat er zum M4 in den Ring geschossen. Wieso nimmst du die nicht? Ja, und ich dir mit der Shotgun. Hey, also noch schnell Trade. Helft mir noch schnell. Ich hatte den Poltergeist gehabt. Was kannst du mit dem Ich machen? habe keine Ahnung im Fall. Aber hast du Was? nicht gesehen, dass ich dich mit dem auf dich anziele? Nein. Oh. Nein. Oh, was Bei ist mir jetzt hat's los? ausgesehen. Wechseln. Ja, in dem Fall würde ich sagen, das war es bei mir gewesen für diese Folge. Wir sehen uns in der nächsten Folge. Schön, seid ihr dabei gewesen, Kanal abonnieren und so weiter. Alle lustigen Würste hier findet ihr auch in der Kanalbeschreibung. Merci, seid ihr dabei gewesen. Tschüss zusammen, bis zum nächsten Mal. Tschüss! Nein, dort findest du mich nicht. Peace out. Shut him down. Timo, aber Du markierst uns nicht, Timo. Ich hatte dich schon markiert. es ist Also, wir verdammt dürfen geil. gerne markieren. Es ist verdammt geil, wenn